Psychenausbildung. Aha! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Hallo, ignoriere gerade, wenn ich aussehe, aber ich bin gerade am Video schneiden und mir ist gerade aufgefallen, dass im Can sein Mikrofon irgendwelche Störungen gehabt hat. Und darum hat es jetzt die ganze Zeit im Hintergrund so einen Piepton. Ich hoffe, es stört jetzt nicht mega. Darum, ja, viel Spaß im Video weiter schauen. Ich bin da mal mit einem sehr speziellen Gast, und zwar Can, hallo. Ich bin absolut geil. Vielleicht habt ihr noch etwas Neues an ihm entdeckt. Ich habe einen neuen Pulli, richtig! I've been really trying, baby. Nein! Ich habe seine Haare auch rasiert und jetzt hat er auch Glatze. Vielleicht habt ihr schon im Titel gelesen, um was es geht. Nämlich Bilder, die nur Jungs verstehen. Und wie ihr da seht, habe ich da einen Junge, oder? Wo? Nein, du. Wir sind so unlustig. Und zwar hat er uns, oder mir, 10 Bilder rausgesucht aus dem Internet. Die Recherche hat Jahre. Es ist so schwierig, Bilder zu finden, die anscheinend nur Männer verstehen. Aber ich habe mein Bestes gegeben. Und es geht darum, dass er mir die heute zeigt und ich muss herausfinden, was es ist. Vielleicht habt ihr das auch schon mal gesehen, so Videos, keine Ahnung. Ja, ich kann es sonst auch mal mitraten. Vielleicht sind ihr gescheiter als ich und wisst das. Also ihr Mädchen oder vielleicht auch Buben, keine Ahnung. Könnt ihr mal so einen Kommentar schreiben und mitzählen, wie viele Punkte ihr hättet von 10. Und ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Fangen wir im ersten Bild an. Aha, also einer geht aufs Klo, also aufs Dings. Pissoir. Genau, es hat fünf Pissoir. Dann kommt der nächste, der geht aufs Pissoir auf der einen Seite, ganz rechts. Und dann kommt der dritte. Und ich habe mal gehört, dass ihr Buben das mega schlimm findet, dass man gar nicht darf nebeneinander pissen, weil das auch weird ist. Und der hat jetzt wie keine Möglichkeit mehr, zum irgendwo zu pissen, weil er sowieso neben irgendjemandem wird stehen. Ja, also es ist mehr so mega vermeidbar gewesen. Weißt du, er hätte eins über können, dann hätte er wahrscheinlich noch Platz gehabt. Aber man geht auch einfach neben andere, aber es ist schon immer, man sucht sich schon immer den Weg, wo man Ja, also kann ich voll verstehen. Ja, Ist das nicht sicher. Allgemein hure weird? Also keine Ahnung, du schaust dann vielleicht ja gleich mal links und rechts und dann siehst du halt einfach. Du hast ja da so Wändchen. Also da musst du schon so ein bisschen so schauen. Aber man sieht es manchmal auch einfach. Also es ist überhaupt nicht so, dass man das gar nie sieht oder so. Aber also wir sollten nicht so verklemmt sein, wir sind ja auch nur Schniepelis. Ich nehme an, das ist ein Pissstrahl. Das könnte auch ein Naht sein von einer Nähmaschine. Nein, dann ist definitiv keine Naht von einer Nähmaschine. Aber es macht null Sinn. Okay, also ihr pisst mega fest, dann wird es immer weniger, gar nicht mehr. Und dann kommt nochmal ein übler Sprutz und dann wieder gar nicht mehr. Keine Ahnung. Stimmt das? Ja, also man kann einfach auch so ein bisschen Druck, weißt du, dann lässt man so ein bisschen auslaufen, dann druckst du nochmal und dann Ich könnte das kontrollieren. Also ja, wir ja. Können wir das? Nein, wir können das nicht. Können wir das? Kannst du nicht drucken. Ja doch! Aber hey, warte mal, ich muss schon. That shit escalated. Aber könnt ihr so nichts weh und dann wieder. Nein. Wenn die Blase leer ist, ist sie leer. Ja, das schon, Du aber kannst halt vorher. selber entscheiden, wie viel Druck du drauf gibst. Ist ja mega nice. Du hast ja dann richtig. Okay, gut, wenn wir es am besten einfach sein. Wir kommen zum nächsten. Also warte. Aha, ich glaube, ich check's. Also, wenn ihr genau in die Mitte, wo das Wasser ist, pisst, dann hört man's, dann ist es mega laut, weil es halt plätschert. Und wenn ihr auf die Seite pisst, dann ist es halt nicht so laut. Und darum pisst ihr wahrscheinlich eher einfach auf die Seite und nicht genau in die Mitte. Genau, das ist so der Silenced-Modus, dass man nicht hört, dass man pisst. Oh lol, das habe ich gar nicht gewusst, aber es macht ja eigentlich Sinn. Ja. Ich habe eine lustige Story gehört von meiner Ex-Lehrerin. Die hat, ich glaube, drei Brüder gehabt und ist fest davon überzeugt gewesen, dass sie rein vom Geräusch hört, wenn ihre Mutter auf dem WC ist. Ihre Mutter hat den Schwanz. Eine Welt voller Möglichkeiten. Weil es einfach anders tönt. Aber nicht, weil sie weiss, wie ihre Mutter tönt, sondern weil Männer und Frauen einfach unterschiedlich tönen auf What the WCs. Fuck? Weil Männer halt auch den Silence Was Mode. erzählt dir deine Lehrerin? Ja. Passt. Zum Winter, wer dort Winter steht. Okay, warte. Habt ihr im Sommer einen längeren Sack? What the fuck? Ja, jein. Aha, im Winter friert er halt einfach ab. Ja, es ist einfach Das so, sind wenn er warm hat, dann hängt er so und ist so frei. Und es ist so ein bisschen, die Haut ist dann so ein bisschen weich, weißt du, so ein bisschen. Ja, halt nicht kalt, ja. Genau. Und ich weiss nicht, wieso es so behindert ist, gerade darüber zu reden. Im Winter sind die hart, die machen sich so klein und dann wird alles so eng. Okay, Aber ja. darum so. Lol, okay. Was? Hä, warte, was? Also, ich muss das jetzt beschreiben. Ist die Reihenfolge da wichtig? Nö. Hä? Nur Buben verstehen das Bild. Nein, verstehen auch Frauen. Echt? Also sie schmecken es. Aha! Ja, jetzt hast du es verraten. Es ist eigentlich verwirrend, weil das vier Bilder sind. Es könnte auch eine Ananas sein. Ja. Aha, ich habe mal gehört, dass, wenn ein Mann Ananas isst, dass irgendwie das Sperma dann süßer ist. Oh, ich bin ja so gut. Sagt mir so. Hast du das schon mal ausprobiert? Also was viel Ananas gegessen und nachher meine Wichse probiert? Nein. Du machst das ja anscheinend öfters. Cringe. Von wo hast du denn das? Also ich nehme mal an, die heißesten Regionen sind unter den Achseln und beim Sack. Ist das so? Schwitzen die dort? Nein, es geht nicht um heiß. Ah, oh. Hey, warte mal. Hey, dann habe ich keine Ahnung, jetzt mit Achselhaaren etwas zu tun. Nein. Was? Ich habe Schreibt keine jetzt in die Ahnung. Kommentare, ob ihr das herausfindet. Wisst ihr das? Ich habe keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Das ist so nach Regionen eingefärbt. Desto dunkler die Region ist, desto intensiver tut man sich dort waschen. Also das ist so, wie fest der Mann sich an welchen Stellen wäscht. Das ist etwa so eine Anleitung. Ach so. Also ich tue eigentlich am meisten beim waschen. Also ja, Intimbereich und unter den Armen, aber irgendwie Kopf auch und der Rest eigentlich auch. Aber es ist so ein Stereotyp, der halt einfach so ist und darum habe ich es einfach so genommen. Finde ich gut. Next. Next. Ja, den kennt man. Victoria's Secret, ein absoluter Frauenladen. Das sind wahrscheinlich alles Männer, die auf ihre Frauen warten, weil sie halt in einem Shop sind. Was ich mich dann wiederum frage, das ist ein fucking Unterwäscheladen. Da sollen doch Männer drin sein und denken: Ey Digga, "Oh, Digga, kauf das!" Ich habe mal geschaut, was für ein Laden das auf diesem Foto ist. Aha, das ist halt das Typische, dass Männer nicht draussen warten oder einfach nur die Taschen tragen. Aber da würde ich Aber doch beim nicht Victoria's Secret müssen doch Männer mitkommen. rein. Ja, würde ich Also auch. als Mann ist kann ich mir das vorstellen. Also ja gut, wenn ich Oder jetzt ist das das jetzt Alter von sexistisch? diesen Männern anschaue, dann würde ich vielleicht nicht mit der Frau Aber Ja, gut. wenn so junge Schnitte wären, warum nicht? So, da der nächste. Den finde ich gross, den finde ich grossartig. Schreibt mal bei dem in die Kommentare, ob ihr den habt herausgefunden oder nicht. Also wenn du laufst, dann machst du irgendetwas, du stehst auf einem Bein und dann gehst du weiter. Ich glaube, das machen die Frauen auch. Und wenn ich jetzt mal die perverse, also wenn jetzt irgendetwas mit dem unteren Teil zu tun hat, dann kann es sein, dass du das irgendwie richtest. Oder so. Weil wir Frauen sind vielleicht ab und zu die Unterhose. Nein, keine Ahnung, aber dann müssen wir vielleicht irgendwas richten oder so, keine Ahnung. Ja. Oh shit, ich bin so gut. Das ist der Richtschritt, wo man so ausfällt und so einmal im Hosensack so ein bisschen Sack bejahrte. Einmal. Nice! Okay, also links steht Anfänger und rechts Expert. Sag bitte nicht in deine scheiß PET-Flasche. Bitte nicht. Nein. Gut. Man sieht eben so nicht, was ist der Unterschied von Also, dem und schau, dem? Ich Ah, ich glaube, ich weiß es. Links ist die Öffnung viel grösser und rechts ist sie kleiner. Genau. Ja, dann müssen ja drin. Nein. Hä? Nein, dann nicht. Hä? Aber ja, es hat mit der Größe der Öffnung zu tun. Rand. Dann reinstecken. Beim Experten. Wenn du ein Experte bist, hast du einen Dann kleinen bist du Huren. Lulli. Es geht um Pissen. Jetzt Wenn pissen in eine Flasche. Ja. Also, warum nicht? Also, wenn man ein WC gerade hat, dann nicht. Aber zum Beispiel, als ich habe im Zirkus gewohnt und dort im Wagen bist, dann schiffst du halt mal so in eine Flasche rein. Und vorher hast du eine Eisteeflasche gehabt und irgendwann bist du ein Experte gewesen und Nein, hast, und es ist auch wieder nur so oberflächlich, aber so eine grosse Flasche könntest du halt, je nachdem kannst du halt so, ist nicht so schwierig zum Reintreffen. Und so eine kleine, Du kannst nicht einfach reinstecken. Dann in so eine kleine Flasche. Ja. Also, Wir kommen zum letzten. Wir kommen zum Last One. Was? Entweder sind das Notizen, die ihr nichts habt. Geht es um History oder geht es um die App, die nichts steht? Auf Englisch heisst das History. Aber lies mal, was sonst noch so vielleicht dort steht. Bookmarks done. Auf was für eine Seite könnte das sein? Ach so, ich schnall es. Okay, ich glaube, ich weiß es. Du schnallst es. Das ist der Verlauf, der Suchverlauf. Und den haben wir schnell gelöscht, weil eventuell eine grusige Seite dabei war, die nicht unbedingt wollten, dass es jemand anders sieht. Aber das kennen Deutsch wir Frauen gesagt, auch. einfach Seite. Ja, aber dann wird das Video nicht cached. Ja. Das war schon das Letzte gewesen. Das sind alle 10 Stück gewesen. Schreibt uns immer in die Kommentare, wie viel das ihr erraten habt. Das würde mich mega wunder. Liked das Video, wenn euch das mal gefällt. Wir können es mal umgekehrt machen, dass ich dir Bilder zeigen kann, die Das nur kann Frauen ich. verstehen. Das wäre mega lustig. Also wenn ihr das wollt, gebt ein Like oder schreibt es in die Kommentare. Und abonniert meinen Kanal, wenn ihr kein Video mehr von mir verpassen wollt. Und Hören meinen Podcast auf Spotify. Fang auf. Und? Aktiviere die Glocke. Ja, wie machen wir das? Gut, dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Scheiße, scheiße. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!